Grössten Schweizer Streamer so viel Geld spenden, bis er ausrastet. Der Adi Totoro, er hat mich hops genommen. Und wieso hat er mich hops genommen? Das wollte ich jetzt in diesem Video herausfinden. Abfahrt. Das hier ist der Maelo, ein recht grosser Spast und einer der grössten schweizerdeutschen Streamer. Ja, der grösste Schweizer Streamer. Das ist schon nur, dass das im Titel steht, dass ich der grösste Schweizer Streamer bin, das ehrt mich natürlich. Aber ich würde schon sagen, ja, also wir müssen es leider so sagen, ich glaube, der Adi ist der grösste Streamer und nicht ich bin der grösste Streamer. Aber ich bin der zweitgrößte Streamer. Und in dem Video probiere ich am Maelo in einem Stream so viele Donations zu machen, bis er einfach keinen Bock mehr hat. Was? Wir fangen mit einer kleinen Donation an und werden dann immer grösser. Von wo hast du das Geld? Von wo hast du das Geld, Mann? Also viel Geld. Wir reden hier nicht von 10.000 Franken, sondern von 200 Franken, weil wir sind hier halt immer noch in der Schweiz. Er wird einfach so eine Leider sind wir immer noch in der Schweiz. True. Wir sind halt leider in der Schweiz wirklich nicht auf Mr. Beast Niveau, wo irgendwie 10.000, 20.000 Dollar kann verschenken. Aber vielleicht verschenkt er ja mir jetzt den Tesla. Schlechtes Gewissen haben. Ich weiß das jetzt schon. Weil er ja jedes Mal eine Donation muss vorlesen und somit auch einen Namen, habe ich gedacht, ich muss da irgendeinen Namen tun, wo der Maelo einfach scheiße findet. Und wenn es einen YouTuber gibt, der den Maelo hasst, dann der Jonas Ems. Grüezi an alle Schweizer. Prank? Also, da wollte ich noch mal kurz etwas dazu sagen. Und zwar, der Adi hat da in dem Video gesehen, dass ich den Jonas Ems hasse. Da wollte ich noch mal kurz dazu sagen, dass das natürlich so nicht stimmt. Es stimmt nicht, dass ich den Jonas Ems wirklich hasse, sondern es ist eher in erster Linie vielleicht auch so, dass ich im Jonas Ems sein Content jetzt nicht so fühle. Beziehungsweise über die letzten Jahre nicht so gefühlt habe, was er so macht, beziehungsweise das nicht wirklich mein Content ist. Und das ist ja okay so. Aber ich als Person, da ist nichts, da habe ich nichts auszusetzen, beziehungsweise ich kenne den Jonas Ems nicht persönlich, von dem her ist Hassen ein bisschen ein intensives Wort. Aber ja, er hat es natürlich im Video gesehen, aber eben, ich würde sicher nicht sagen, dass ich ihn hasse, sondern ich würde sagen, dass ich seinen Content jetzt nicht so fühle, aber ihn als Person habe ich gar nichts dagegen. Let's go! Jetzt geht meine Zahlungsmethode nicht. Digga, willst du mich verarschen? Für den besten Streamer von der Schweiz. Für beste Streamer, wo Dr. Schwitz. Jonas Ems Fanboy, what the fuck? Ein 5 lieber holt er raus. Mua, Kuss, Kuss, Kuss. Okay, er hat schon mal keinen Bock auf Jonas Ems Fanboy, das finde ich sehr, sehr gut. Er weiß gar nicht, was jetzt alles noch kommt. Hahaha, Jonas Ems, gell, beste, lol. Jetzt muss ich da wirklich jedes Mal meine Kreditkarte eingeben. Da Herz, Mann. Das muss stimmen, Mann. Haha, Jonas Ems, gell, coolste Dude. Jonas Ems, Swiss Boy, gönn nochmal 10 Stutz. Danke dir fünfmal. Jonas Ems, ja natürlich, der coolste Dude. Jonas Ems, wirklich super Content, Kappa. Er hat wollte nett sein, er wollte sagen, dass er den Jonas Ems nicht hasst, aber man hat deutlich rausgemerkt, dass er den Jonas Ems hasst. Der Maelo sitzt daheim, schaut Videos an und verdient dabei einfach Geld. Von mir. Ja, Adi, du musst gar nichts sagen, du machst das genauso. Reaction-Videos, dieses andere leicht verdiente Geld. Reaction-Video, also wir machen Reaction-Videos, Real Talk, es ist natürlich nicht ein grosser Aufwand und nicht der durch wahrscheinlich auch, ja, also der macht ja nichts da, aber ich mache das wirklich hure gern. Jetzt mal Real Talk, Digga, genau, Nico. Für jede Liegestütz am Stück ein Stutz. Für jede Liegestütz am Stück Becher und 2 Franken. Für jeden Liegestütz bekommst du einen Franken. Machst? Fragezeichen. Chat? Also, Digga. Wollen wir mitmachen, oder was? Ja, also wenn du das nicht Ich machst. Mache schon mit. Ich bin auch dabei. Aber nach dem Video. Ja, Digga, was nach dem Video? Wann machst du endlich meine Liegestütz? Digga, wenn die Liegestütze nicht in den nächsten 10 Minuten kommen. Liegestütz, Liegestütz. Digga, kannst du mal anfangen? 1, 2, 3, 21, 22. Holy moly! Komm, es geht um Geld! 37. Also das ist ganz hässlich, Digga. 40 Liegestütze. So viel Cash habe ich nicht, darum tue ich es jetzt einfach durch zwei teilen. Das ist wirklich unglaublich. 40 Liegestütze! Seht ihr den da hier? Psch, psch, psch. Jeden Tag, Mann! Jeden Tag mache ich Fitness-Chat. Das sieht man mir an, oder? Für Geld macht der Dude alles, sogar Liegestütze im Stream. Ey! Da wollte ich mache nur so drei oder so. Kleider, das spielt doch keine Rolle, Mann. Da innen, da Herz, Mann. Hess durch zwei gerechnet will sie hässlich gesessen. Aha. Was, meine Liegestütze sind hässlich gewesen? Da sind noch 40 Franken. Spaß, do sind no 40 Franke. Jetzt geht's los. Oh mein Gott, da kostet 40 Franken rausgehustelt. Nee, Digga, warte, warte, warte. Sag mal, was für ein Lied, das du willst. Der Song von der Julia Beautx. Der hat keinen Bock auf den Jonas Ems und der hat keinen Bock auf die Julia Beautx. Für den Scheiß, den du schreibst, denn ich weiß, ich bin bei dir. Er spielt den Song von der Julia Beautx ab. Ich habe absolut keinen Bock mehr, Digga. 2, 5, 10, 4. Wir haben 91 Franken bis jetzt gespendet. Das heisst, Julia Beautx, Mann. Ich meine, wer zieht sich Videos von Julia Beautx ein? Geschweige denn, wer lost Musik von der Julia Beautx? Also wirklich, jetzt full front. Wir können noch 109 Franken spenden. Kannst du mal ein Video vom Jonas Ems schauen? Das muss stimmen, Mann. Schaschmol es wieder vom Jonas Ems Lüsche. Kannst du noch mal ein Video vom Jonas Ems schauen? Ey, eigentlich nicht im Fall. So ein Assi-Dude. Ey, Swiss Jonas Ems Fanboy Man. Du siehst, Mann, nochmal 10 Stutz rausholen. Du siehst, Mann, ganz, ganz wild. Kuss, Kuss, Kuss. Das Gute ist aber, er ist schon so leicht abgefuckt über die Donations und darum tun wir jetzt einfach nochmal 10 direkt in die Masse rein und mal schauen, wie er reagiert. Herz, Mann. Das muss stimmen, Mann. Digga, ey, Jonas Ems the Real. Ey, du siehst, Mann, danke dir für den fetten Support. Ich nochmal 10er Latte da. Kuss, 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 danke dir fünfmal. Ich habe keine Ahnung, wo du so viel Geld her hast. Wenn du der Community auch noch etwas willst zurückgeben kannst, du noch Gift, Subs da lassen. Das unterstützt meine Community natürlich am meisten. Aber ey, schon das musst du nicht mehr, gar nicht. Es muss niemand nichts. Geil, geil, geil! Was der Maelo uns sagt, ist natürlich Befehl und darum kommen jetzt die Community Subs. Let's go. What the fuck, Mann? What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck? Jonas M. Swissboy, nochmal da. Und zwar mit der guten Alten. Nicht mit der guten Alten. Mit der fetti, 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 fetti Subbomb. Chat, ich muss da ein bisschen Ausrastung im Chat haben. Ja, hoffentlich auch, Digga. Das ist jetzt das, was ich bekomme, dass ich ihm Subs geschenkt habe. Was ist das? Ich muss sagen, es ist heute mein schlimmster Tag vom Leben. Ich bin Sub beim Maelo. Nice! Jonas M. Swissboy. Weißt du was? Sub bei mir zu sein, das ist ein Privileg. Sub bei mir zu sein, das bedeutet etwas. Ich habe eine fette Community. Absolut nicht, sie alles Spaß. Noch selber einen Sub da gelassen. Und jetzt erwartet der Maelo eben nicht mehr, dass es weitergeht. Aber genau jetzt geht es eben noch weiter. Aber ich komme es einfach nicht mit. Du hast meine Donation nicht gesehen. Was, Donks? Ist nochmal fette Dono? Habe ich seine Donation übersehen? Dono Wall oder was? Komm, habe ich ja Dono übersehen? Du bist der Beste, Milo. Jonas Ems, Swiss Boy, du bist der Beste. Und wenn du der echte Jonas Ems bist, dann komme ich mal zu dir und dem Lotzi heim und wir machen ein kleines Team mit Zeit zusammen. Ja, mache gerade mit Lotzi TV ein Video. Du bist drin. Ey, Jonas Ems! Ja, mache gerade mit Lotzi TV ein Video. Du bist drin. Danke dir! Ich hoffe, ich seid im nächsten Video von Jonas Ems dabei. Ich mache so eine geile Donation, die so kreativ ist. Und der Maelo tut einfach 5 Sekunden beantworten, macht weiter mit seinem Stream. Das finde ich gerade gar nicht. Und genau darum müssen wir jetzt gerade nochmal 10 Stutz donaten. Jonas Ems, Alter, von wo hast du das Geld? Von wo hast du das Geld, Mann? Nochmal 10 Franken holt er raus. Danke dir fünfmal für die 10. Nee, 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 nee. Das ist für mich einfach eine schlechte Reaction gewesen. Alter, was eine schlechte Reaction! Ich muss schnell zusammenrechnen. Ich würde sagen, wir haben etwa noch 40 Franken Rest. Und das nochmal eine richtig nice Reaction macht, tun wir jetzt einfach nochmal 30 Stutz rein in die Masse. Und wenn er dann nicht ein schlechtes Gewissen hat, dass irgendjemand für ihn so viel Geld ausgibt, dann weiß ich auch nicht mehr. Auf meinen Nacken. Das spielt doch keine Rolle, Mann. Auf meinen Nacken. Jonas Ems, einfach mal 30 Hütte. Hütte? Nochmal 30 Hütte holt raus. Hütte? What the fuck? Das 30 Hütte? Das sagen ich so. Was? 30 Hütte? Das sind wir doch so, oder Chat? Sind wir das nicht so? Sicher, hey, der Sieg hat heute die Spendierhose an. Ich muss wirklich sagen, ich habe gar nicht gewusst, dass ein Mensch so abgefuckt kann sein von Donations, Digga. Aber es funktioniert. Ich bin doch nicht abgefuckt gewesen. 30 Hütte, das ist doch gut, positiv. Nein, Alter, ich habe schon schlechtes Gewissen. Wenn mir Leute so viel Zeug spenden, ich habe meistens ein schlechtes Gewissen, da muss ich ehrlich sein mit euch. Weil ich habe meistens das Gefühl, so scheiße, die Leute treiben sich in Ruin, Mann. Holy moly. Genau darum. Wenn wir jetzt nochmal eine Donation machen. Oh mein Gott, Jonas Ems nochmal mit 10 Franken am Start. Ja, sicher, Jonas Ems. Wenn jetzt eine Nachricht vom richtigen Jonas Ems Büro an den Fresse, nee, dann fange ich an, Alkohol zu trinken. Also ich meine, es ist natürlich krass, wenn jetzt der echte Jonas Ems ihm das donated hat, aber es ist natürlich viel krasser, wenn ich das mache. Ey, ich bin sogar schon abgefuckt. Da innen, da Herz, Mann. Ey, aber, Das muss hey, stimmen, Mann. Alter, du siehst, Mann, du siehst. Ey, bald kann ich ja die Penis lutschen. Nein, das ist nicht im Video. Nein, Alter, nein, das ist nicht im Video. Alter, das gibt's doch nicht. Das hat 17.000 Views in einem Tag, das gibt's doch nicht, Mann. Was laber ich nicht so auf Scheissdreck? Ja, egal. Es könnte tatsächlich passieren, ja. Das ist jetzt die letzte Donation gewesen. Das isch jetzt die letzti Donation gsi. Hey, Jonas Ems, danke dir viel, viel mal. Kuss, Kuss, Kuss. Spaß ist doch nicht die letzte gewesen. Spaß isch doch nit die letzti gsi. Alter, nochmal. Ey, wie viel hat der jetzt schon rausgehauen? Spaß doch nicht die letzte gewesen. Hey, du siehst. Ich kann gar nicht richtig streamen hier. Und dann ist es Zeit gewesen, das Ganze mit einer Donation aufzulösen. Da innen, da Herz, Mann. Das muss stimmen, Mann. Danke für das nice Video, Bro, und fürs Mitspielers und dich, 18 Uhr. Ja? Was? Ist das der Adi gsi? Guten Tag, da ist der Adrian Vogt. Ich würde gerne Insolvenz anmelden. Ich, Adrian Vogt, a.k.a. Adi Totoro, stream auch jeden Dienstag zu oben auf Twitch. Kommt bitte nicht vorbei. Es wäre richtig scheiße. So wie Wendy, ich hab Risse in meinem Handy. Digga. Kuss, Kuss, Kuss. Danke dir vielmals für den wilden Stream. Du hast natürlich auch eine ganz, ganz, ganz große Rolle da gespielt. Hey, wenn das wirklich ein Video gibt, ich bin sehr, sehr hyped, Mann. Hey, Digga, es ist wirklich wahnsinnig gewesen. Ich kann nur dazu sagen, es ist wahnsinnig nice gewesen. Danke vielmals, Adi. Danke vielmals für das witzige, funny Video. Sehr, sehr nice geschnitten. Hey, es ist wirklich, wirklich geil. Adi und ich sind nämlich diesen hier, wie sie so. Ich danke natürlich nicht nur meinem Adi, sondern ich danke auch euch allen im Chat. Also, ich meine, auch ihr alle, dass ihr hier dabei seid.